Ein Bär bittet einen Soldaten um Hilfe, was als nächstes geschieht, ist unglaublich. Der Soldat senkte seine Waffe, als der Bär etwas tat, das kein wildes Tier je tun würde. Ein Bär, dessen braune Augen vor Angst leuchteten, schleppte sich langsam durch den Wald, wobei seine verletzte Hinterpfote jeden Schritt erschwerte. Lukas Weber war die Nuancen des Schwarzwalds gewohnt. Das Rascheln der Blätter unter den Füßen, das gelegentliche Knacken trockener Äste und sogar das ferne Heulen von Wölfen gehörten zu seinem Alltag. Doch an diesem späten Nachmittag geschah etwas, das diese Vertrautheit durchbrach. Plötzlich tauchte zwischen den Schatten des Weges vor ihm ein Bär auf. Lukas erstarrte. Das Tier wirkte riesig, mit dichtem, dunklem Fell. Dennoch war etwas am Verhalten des Bären ungewöhnlich. Es gab kein bedrohliches Knurren, keinen Versuch eines Angriffs. Der Bär, der auf seiner verletzten Hinterpfote hinkte, stieß ein leises Geräusch aus, fast wie ein Wimmern. Er machte einen unsicheren Schritt nach vorne, dann noch einen, und hielt schließlich in sicherem Abstand an. Der Soldat senkte langsam seine Waffe, die Augen fest auf das Tier gerichtet. Der Bär schüttelte den Kopf, drehte sich um, blickte zurück und dann wieder zu Lukas, als ob er ihn auffordern wollte, ihm zu folgen. Misstrauisch, aber fasziniert, entschied sich Lukas, dem Bären zu folgen. Der Weg, den er einschlug, war kein offizieller Pfad, sondern ein verschlungener, mit herabgefallenen Ästen übersäter Pfad. Während sie liefen, bemerkte Lukas seltsame Details, Spuren von Grabungen im Boden, kürzlich verschobene Steine und schließlich das leise Wimmern, das aus einer von dichten Bäumen umgebenen Gegend kam. Der Bär blieb vor einer Höhle stehen, deren Eingang teilweise von Felsen blockiert war. Er kauerte sich nahe der Steine nieder und gab ein Geräusch von sich, das wie Verzweiflung klang. Lukas näherte sich und hörte die Laute von Jungtieren. Sie waren dort drinnen eingesperrt. Ohne zu zögern legte er seine militärische Ausrüstung ab und begann, die Steine zu entfernen. Jeder Stein, den er wegräumte, gab mehr von der Dunkelheit der Höhle preis, begleitet von den immer lauter werdenden Lauten der Jungtiere. Während er die Steine entfernte, bemerkte Lukas etwas, das keinen Sinn ergab: ein Stück Seil, das an einem nahegelegenen Ast hing, und die Überreste eines Lagerfeuers daneben. Er hielt einen Moment inne, um nachzudenken. Das Gebiet schien kürzlich von Menschen besucht worden zu sein, aber von wem? Und warum waren sie hier? Plötzlich hallte ein Donnern durch den Wald. Der Boden um ihn herum bebte leicht. Lukas erkannte, dass ein weiterer Erdrutsch bevorstand. Er musste sich beeilen. Mit Mühe gelang es Lukas, eine Öffnung groß genug zu schaffen, damit die Jungtiere herauskamen. Erst eines, dann das andere, beide noch klein und verängstigt, aber am Leben. Der Bär näherte sich sofort, leckte seine Jungen vorsichtig ab und gab leise, beruhigende Geräusche von sich. Der erschöpfte Soldat setzte sich einen Moment hin und beobachtete die Szene. Doch etwas ließ ihm keine Ruhe. Er musste den Ort den Umweltbehörden melden. Wenn sich Menschen in diesem Gebiet aufgehalten hatten, könnten weitere unüberlegte Aktionen den Wald und seine Bewohner gefährden. Der Bär, der sich vergewissert hatte, dass seine Jungen in Sicherheit waren, drehte sich ein letztes Mal zu Lukas um. Sie tauschten einen langen Blick aus, einen stillen Moment gegenseitigen Verständnisses. Dann zog sich der Bär mit seinen Jungen zurück und verschwand in der zunehmenden Dunkelheit des Waldes. Lukas blieb noch eine Weile dort sitzen, in dem Wissen, dass er an diesem Nachmittag nicht nur seine Pflicht als Soldat erfüllt hatte, sondern auch etwas Seltenes erlebt hatte: das Vertrauen eines wilden Tieres in einen Menschen. Was hätten sie an der Stelle des Soldaten Lukas getan? Hätten sie auf ihr Bauchgefühl vertraut und geholfen? Teilen Sie uns Ihre Meinung in den Kommentaren unten mit und vergessen Sie nicht, uns zu liken und zu abonnieren, um weitere erstaunliche und bemerkenswerte Geschichten zu erhalten.